Ixtik, na, also. Entschuldigung, ich muss lachen, obwohl das Handy anschalten. Es ist egal. Also am 16.5. hätten mir, Margie und dir sei Guschen und Gitarr, mir hätten en Zusatztermin am 16.5. im Alpenglück, da mer nochmal unser Programm „So schee is Schrägstrich war es Leben“, des dät mer da nochmal spielen. Und Karten gab's wo? Ja, entweder im Bunten Ladel oder im Alpenglück in Weißbach bei Noman Bäder. Weil ihr seid die Besten, ihr habt's am 9.5. ganz schnell innerhalb von einer Woche ausverkauft. Und ich weiß gar nicht, was ich sagen soll, mir sind überwältigt. Also ich bin überwältigt. Der Hirnmensch is ja wurscht. Aber damit ihr nicht die Katze im Sack kauft, komm, mir zeigen jetzt ein bissel was von unserm Lamour-Hatscher. Und da da die Beyoncé. Die Beyoncé. Und nackert da steht. Aber doch nicht bei dir. Dann tangiert mich das peripher. Aber kummt da der Brad Pitt. Der Brad Pitt. Sagt er zu mir: „Komm mit.“ Ja, klar. Hey, dann tat er sich sicher schwer. Also auf geht's zum Kartenkaufen. Ich hoff, es freut euch genauso wie uns. Habe die Ehre. Ciao. Ja, jetzt war's gut, wenn's